Shiro Zuri, 57 cm, Sansai, weiblich, der ist auch schon ein Jahr da, ganz ganz hübscher Fisch, Motogura und beiden Flossen, sehr schöne Zeichnung, wird zum Ende ein super Shiro, dauert noch ein bisschen. Kopf ist auch noch so wie unterlegt, also werde auch noch eine Kopfzeichnung kriegen, vom Body sehr gut, Wachstum sehr gut.